Heute zeige ich euch, wie man kleine Vögelchen aus Wolle macht. Ich habe gedacht, jetzt wo der Frühling kommt und die Blumen blühen, die Blätter an den Ästen wieder kommen, die Vögel anfangen zu zwitschern, ist es an der Zeit, ein paar Vögelchen zu machen. Im Video erhaltet ihr gleich eine genaue Anleitung, wie ihr das selber machen könnt. Und Vogel ist innerhalb von 5 bis 10 Minuten gemacht, je nach Übung und ja, wie lange man halt daran auch rumgeht. Nun hoffe ich, euch hat meine kleine Videoanleitung gefallen und ihr habt viel Freude beim Nachbasteln. Viel Spaß!